Tafel 5. Opfer der Judenverfolgung in der Gemeinde Nofelden. Die Liste wurde durch die Autoren des Buches »Unsere vergessene Nachbarn« korrigiert und erweitert. Stand 2014. Die Tafel nennt die Opfer der nationalsozialistischen Judenverfolgung, die in der Gemeinde Nofelden geboren wurden oder nach 1933 dort lebten. Neben der Überschrift ist ein Gedenkstein abgebildet, den man auf der sogenannten Skulpturenstraßen finden kann, die von St. Wendel bis zum Bustalsee führt. Schlomo Selinger, der Künstler, der den Stein 1980 geschaffen hat, nannte seinen Stein »Requiem für die Juden« und beschreibt ihn folgendermaßen. Links ein Mensch, der sich die Augen zuhält, um sein Gebet zu sprechen. Unten links ein Cello, das »Requiem für die Juden« spielt. Rechts ein beobachtendes Auge. In der Mitte der Skulptur ist ein hebräischer Buchstabe »Lamed« zu sehen. Er ist das Zeichen für das menschliche Herz. Zwei Kopfformen unten bedeuten Tod. Oben ist der Anfang eines Gebetes eingezeichnet. Auf der anderen Seite sind die Flammen der Erinnerung zu sehen. Eine das Volk segnende Hand als Zeichen befindet sich ganz oben. Auf der Tafel stehen 137 Namen der derzeit bekannten Opfer der Judenverfolgung aus der Gemeinde Neufelden. Wir möchten allen Opfern ihren Namen zurückgeben, der ihnen von den Nazis genommen wurde. Deshalb lesen wir nun die Namen aller Opfer vor. »Baum« »Baum« »Klementinmebaum« »Geborene Sender« »Felixbaum« »Henriettebaum« »Geborene Blum« »Hermannbaum« »Jakobbaum« »Karola Baum« »Leoni Baum« »Geborene Isaak« »Lore Baum« »Nathanbaum« »Sara Baum« »Siegfriedbaum« »Sylvia Baum« »Geborene Kaufmann« »Thea Baum« »Und Wilhelm Baum« »Blau« »Margutblau« »Ploch« »Frieda Ploch« »Geborene Leon« »Witwe Blau« »Dornhard« »Slemadornhard« »Geborene Hanau« »Ehrmann« »Delfine Ehrmann« »Geborene Leon« »Sophie Ehrmann« »Geborene Leon« »Sophie Ehrmann« »Gottlieb« »Ernst Gottlieb« »Fedian Gottlieb« »Friedgottlieb« »Friedgottlieb« »Marta Gottlieb« »Geborene Levi« »Selma Gottlieb« »Geborene Salomon« »Hanau« »Albert Hanau« »Leo Hanau« »Hermann« »Ida Hermann« »Geborene Kano« »Hemann« »Abraham Heman« »Isaak Heman« »Lina Heman« »Max Sigmund Heman« »Reni Heman« »Rosa Heman« »Geborene Lorik« »Geborene Wolf« »Geborene Wolf« Jost, Hans-Erich Jost Jung, Lina Jung, geborene Hanau Kahn, Charlotte Kahn, geborene Bach Josef Kahn, Martha Kahn, geborene Hanau Malthilde Kahn, geborene Hirsch Walter Kahn Kahn, Else Kahn, geborene Leon Krippblatt, Elma Krippblatt, geborene Baum Koschelnik, Friedrich Salomon Koschelnik Hedwig Koschelnik, geborene Kahn Leonore Koschelnik, Lotte Koschelnik Levi, Rosalie Levi, geborene Hirsch Levi, Auguste Levi, geborene Baum Esther Levi, geborene Baum Hermine Levi, geborene Sender Leon, Adelheid Leon, geborene Baum Arthur Leon, Billa Leon, Bertha Leon Geborene Moses, Berthold Leon Egon Leon, Emil Leon Felix Leon, Floral Leon Geborene Heiman, Gisela Fani Leon Günther Leon, Hugo Germa Leon Isidro Leon, Ima Leon Geborene Simon, Jodef Leon Marstel Leon, Moritz Leon Moritz Leon, Nanette Leon Geborene Thal, Wilhelm, Erich Leon Meyer, Olga Meyer, geborene Baum Mendel, Elfriede Mendel Elise Mendel, Elma Mendel Geborene Leon, Gisela Mendel Leon Mendel, Lucy Mendel, geborene Sender Meyer, Adele Meyer, geborene Kahn Ernst Meyer, Delvina Meyer, geborene Hirsch Hedwig Meyer, geborene Kahn Johanna Meyer, geborene Leon Michel, Karl Michel Oppenheimer, Barbara Oppenheimer, geborene Baum Reinheimer, Adela Reinheimer, geborene Levi Henriette Reinheimer, Kurt Reinheimer Markus Reinheimer Rosenberg, Moses Rosenberg Schwarz, Delphine Schwarz, geborene Wolf Sender Arthur Sender Gustav Sender Hermann Sender Johannetta Sender, geborene Levi Juliane Sender, geborene Wolf Leo Sender Liesel Lotte Sender Rosetta Sender, geborene Leon Rosette Sender, geborene Grünewald Simon, Betty Simon, geborene Leon Stern, Stern, rosa Stern Von der Walde, geht rund von der Walde, geborene Baum Wolf Arthur Wolf Bertha Wolf, geborene Baum Bertha Wolf, geborene Steinberger Emma Wolf, geborene Baum Fanny Wolf Gustav Wolf Gustav Wolf Heinz Wolf Herbert Wolf Jakob Werner Wolf Johanna Wolf, geborene Baum Johanna Wolf, geborene Scholem Juli Wolf, geborene Levi Ludwig Erwin Wolf Markus Wolf Pauline Wolf, geborene Wendel Rosa Wolf Rosa Wolf, Salomon Wolf Sigmund Wolf Tekla Wolf, geborene Leon Wilhelm Wolf Wolf Bertha Wolf, geborene Kahn Ferdinand Wolf Wolfram Ida Wolfram, geborene Sender Bertha Wolf Bertha Wolf Bertha Wolf Bertha Wolf